sind zwei widder futt. Pass auf, wer is hier? Möcht du rumblenden? Überzeugt. Der Link is verstanden. Oha. Der werd gleich mal sauer. So, wir müssen einfach fleißig drafballern. Aber die Dinger do. Noch net kapiert, gell? Alter, wer weg. Felddeuten, der Kompass. Wenn ich jetzt von dann, oder? So, was sagt er dann? Der Big Boss befindet sich auf F1. In dem großen Kammerl wahrscheinlich. So, hab ich viele Kisten übersehen? Nix wirklich, oder? Ja, aber meistens is eh grad lauter Klump drin. Alter, meine Schießkunst auf die Entfernung. Haut hin. Und? Warum bist du da? Ja, lob dich. Da kriegt er schön. Und der Bruder. Jawohl. Und umgehaut. So, wir müssen jetzt grad die Dinger aktivieren. Den Kristall. Mehr möcht er net. Ja, mir hauen das Kreuz ab, weil er grad da is. Entschuldigung, ich bin ausgerüstet. Aha, Profi. Aber net Profi genug. Mit einem echten Profi kann ich sich net messen. Pass auf, wenn ich drauf schieß, dann macht das zu. Da geht die Tür auf, oder? Hau mi zu. Schön, hau mi. So, die Fresse poliert. Nach Art des Hauses. Aber wie kummen wir da hinter? Da müsste man den Strom abschalten. Oh, e Kisten. Aber is die wichtig? Also entweder Rubine oder Herzteil. Oha, da los. Bitte brennen. Pass auf, drum is so e Figur. Da wieder so e Klocken. Ich weiß net, muss ich da was reinstellen? War die Kiste für das Ungeziefer? Kann sein, oder? Und da is was dran. Ja gut, Link, wir marschieren nochmal uffie. Da sind die drum. Ja, du willst ja aber nicht behaupten, dass ich die da brauch, oder? Als Gegengewicht. Konnt ich überblasen. Geht schon mal nix. Aha. Also, Buam, ein Rätsel. Hundsgemein wie immer. Ich weiß nicht, muss ich das aufschmeißen? Kumm, laaft. Do de Feedel. Wart emol. Do drum is die Bahn schee, seht ihr des? Lenkrad zusamme, ich schau mich noch. Der Geist is do drum. Der kummt zu dem Geist. So, jetzt langt er widder hinter vorne, gell? Mit der Entfernung. Bei der Dorneck. Vielleicht brauch ich, wart emol. Vielleicht brauch ich doch den do drum. Ja, do bringt er nix, oder? Hab ich gesucht. Und? Ich glaab, es is net so gedacht. Das Problem is, ma müsst e bissel höher sein. Do darf ich immer. Ich weiß net, hängt der jetzt? Ah, do gesperrt. Extra Runden. Nein. Verschleicht euch. Und? Nimmt er so genau? Tatsächlich. Badabum. Ja, bin ich do rum. Der is widder dran jetzt, do die Eck do unten. Für mein Gerätel. Und gleich, do bin ich schon. Hier oben. Wenn. Eine Geisterseele. Wie viel hab ich denn? 14 Stück. Un 20 wollt er haben, der Giovanni. So, pass auf, Karten sagt, da ein Kammerl. Mit zwo Kisten. Ja, die Schildkröten gibt's ja noch. Ja, du rennst rum. Ja, die ausgenockt. Ist er fertig? Moment, Moment, der Master Key, ich hab ihn schon gesehen. So, da drin befindet sich der Master Key. Aber wir kommen hier nicht. Warum sind die da? Link, rechts zusammen. Oh, Scheiße. Vier Plattformen. Aber wie aktiviere ich die? Nein, er rennt mich um da. Man bräuchte die 100. Das Gute ist, die kann ich nicht greifen. Die Roten schon. Also, Bubbe möchte was behaupten. Oder warte mal. Aha, siehst du das? Und jetzt warte. Vielleicht geht das auch. Hätte ich sowieso gedacht. Aha, siehst du das? Das war sein Plan. Bedeutet, ich krieg jetzt schon den Master Key. Komischer Plan. So, das war der schnellste Master Key aller Zeiten. Alter, wie das aussieht, so was da hinten aussieht. Da war ich noch nicht. Weil höchstwahrscheinlich gibt's noch neie Waffen, oder? In dem Tempel. Au. Wobei, warte mal. Ja, is doch dumm. Was das bedeit, weiß ich immer noch net. Wurde mir noch net verroten. Aber die bedeit Schläge. Da drinnen Schalter. Okay, Leit, die is deaktiviert. Aber die Kisten da hinten, da gibt's die Goodies, die hol ich mir aa noch. Au. Der pendelt und zuckert. Ja, gekonnt drüber gesprungen. Reiner Zufall. Ich mein, ab und zu muss der Link einmal Glück haben. Pass auf. Kann ich leichter lösen. Überzeugt kann ich net. Oder mach ich, wart einmal. Der Bombenpfeil. Ja, das, wie der Rambo. Ja, wirklich, das kann ich. Die rennen die einfach zusammen. So, der Meister war ein bissel sauer. Hey, Mensch, mehr Karten gibt's. Wo spuckt er da aus? Ein Rubin, oder? War klar. Ah, der Schalter da. Was bezweckt der? Und? Was is passiert? Weiß keine Sau, oder? Oh, Scheiße, eine Sequenz. Gibt en Zwischenboss. Ich mein, bloß hätten, oder? Zum Raffe. Hey, Moin, wie schaut's denn aus? Bist du der Chef des Hauses? Kennt mer warten schon? Noch net, oder? Aber gleich. Und ein Eisenprinz. Der schwarze Eisenprinz. Der Lump. Bleib mit bei, du. Und, was hast du drauf? Weniger oder was? Das ist ein Flaschengeist. Hat einen Schwachpunkt. Da tut mir vorn. Oder muss ich vielleicht? Warte mal. Ich kann nicht springen. Gut, der nicht, oder? Ja, nicht. Wir gehen ja nicht um. Was sagst du? Das ist keine Ahnung. Der kennt sich ja nicht aus. In meiner Not. Tetris? Den wollte ich jetzt watschen. Ich glaub, der muss grad flott sein. Oh, Baby. Der hat grad den Treffer. Und schwarzer Eisenprinz. Nicht, oder? Du gehst dazu. Ich steh die Hammi. Und Prinzchen. Langsam zieht der Blank. Ja, Prinzchen, was ist das? Gut, aber. Also, bumm, das war gut. Drei Treffer. Prinz, sind wir nik. Sind sie da nik. Und, Franz Xaver? Jetzt überzeugt? Muss überzeugt sei. Alter, was krieg ich jetzt? Für den großen Schlamassel. Das is mir 100. Werd die richtige Figur wieder draußen.